neuen Video. Ich bin Nati. Und ich bin Mara. Und wir haben uns heute etwas überlegt. Und zwar haben wir so eine geile Videoidee gehabt. Wir machen 10 Arten von verschiedenen Freundschaften. Wir haben uns gewisse überlegt. Ich hoffe, dass ihr euch irgendwo erkennen könnt. Wenn ja, dann schreibt es unbedingt in die Kommentare. Das nimmt mich ein Wunder, ob ich es so ein bisschen getroffen habe oder ob ihr irgendwie jemand anders kennt, so ein bisschen, der auch so eine Freundschaft hat. Und ich wollte einfach nicht so viel labern. Ich würde sagen, wir fangen an. Oh mein Gott, ich habe so Hunger. Können wir bitte etwas essen? Ah, sehr verwandt. Aber ich habe wirklich Hunger. Bruh. Hallo. Hallo. Also danke nochmal, dass Sie mir gestern so die Matheaufgaben geschickt haben. Ich finde eigentlich, das Blüsi, das steht dir mega. Ich finde, das macht voll die schöne Figur und so. Danke. Und deine Haare heute sind im Fall auch schön. Danke. Und hast du Geschichtsaufgaben schon gemacht? Weil ich komme ehrlich gesagt nicht so ganz draus. Und ja, also es wäre schon mega lieb, wenn du mir das würdest schicken oder so. Also Geschichtsaufgaben? Ja. Ja, kann ich dann echt schon schicken. Ah, danke, du bist wirklich eine wahre Freundin. Das ist toll, dass ich dich kann. Danke. Ja, ich bin auch froh, dass ich dich kann. Oh mein Gott, ich kann es kaum erwarten, dich zu sehen. Ja, oh mein Gott, ich mich auch. #577 Kilometer. #IWF. Dann mal bis nachher, ich freue mich. Tschüss. Ciao, ciao. Eine Ewigkeit später. Nathalie, weisst du im Fall, Pentarchie ist Bezeichnung für das Mächtesystem, das von der Mitte vom 18. Jahrhundert bis 1914 in Europa war. Das ist das Mächtesystem mit diesen 5 Grossmächten. Ich weiss, das ist ja Frankreich, Österreich, Großbritannien und Preußen. Also beziehungsweise das Deutsche Reich. Ja, Russland hast du leider noch vergessen. Oh ja. Aber weißt, ich bin so froh, dass wir Ferien haben, weil jetzt können wir das endlich mal genau anschauen, weil es ist so interessant. Das habe ich schon lange mal erlebt und einfach mehr Zeit. Wir müssen schon wie alles andere. Das ist ja ein Buch. Ja, es ist interessant, so Geschichte. Ja, irgendwie da, weißt du, ich bin da gerade beim Zweiten Weltkrieg und das hat mich schon so lange interessiert. Ich kann das schon lange wissen. Ja, schon lange. Das hast du mal den Wiener Kongress, ne? Kennst du den? Ja, sicher schon. Ich glaube, ich schon lange fertig. Also. Bist du schon lange? Oh ja. Ja, ich bin schon auf der Seite. Ja. Aber weißt du, in der Ferien habe ich keine Zeit, um das fertig zu lesen. Ja. Ich kann einfach dann auch ein paar zusammenfassen. Ja, dann kannst du mir die dann schicken. Ja. Dann kann ich die nochmal durchlesen. Ja, und was hast du am Wochenende gemacht? Hey, was hast du eigentlich das Gefühl, wer du bist? Hey, was ist jetzt los? Du machst einfach mit der Miriam ab. Was hast du das Gefühl, hä? Ich bin gerade mal mit ihr rausgegangen. Was ist jetzt das Problem? Ich bin deine beste Kollegin. Du kannst einfach mit ihr rausgehen. Ich schwöre. Ich kann genauso gut noch andere Kolleginnen haben. Du hast auch noch Kolleginnen. Ja, komm, bist doch gerade mit deiner besten Kollegin ohne Scheiß. Ist das dein Ernst? Ja, komm, verpiss dich einfach. Boah, Gabriela hat mich jetzt so aufgeregt in der Schule, ohne Scheiß. Oh mein Gott, ja, die scheiß unnötige Galerie. Oh mein Gott. Mal. Es nervt mich so, dass sie immer zum Lehrer führen und rumschleimen. Ich verstehe das so nicht. Wieso macht man das? Ich verstehe das so nicht. Schau mal, was sie anhat. Sie hat das Gefühl, sie sei so voll geil, aber sie ist einfach nur hässlich. Aber es macht ihre Figur so kaputt, was sie so andere Sachen anhat. Das geht ja, aber sie ist allgemein eigentlich verdammt fit. Nicht. Also ja, ich meine, sorry. Sie hat das Gefühl, sie sei so gut. Aber und sie hat so ein Angst-T-Shirt. Ja. So orange vier. Das mit dem komischen Ding da drauf, es ist so gruselig. Ja, und dann das mit diesen Mäschchen da. So hässlich. Oh, das geht gar nicht. Vor allem ihre Haare sind immer so fettig, ich schwöre. Ja. Und sie sind nicht so schön grau oder lockig, sie sind so... Es ist ja, so... Und dann, weh. Es ist einfach nur ein Busch. Boah, stell dir vor, wie der morgen aufwacht und dann durch ihre Haare muss durchfahren. Sie rasiert nie die Beine. Ja! Ich will das... Keine Ahnung, das geht doch so nicht. Darf ich Eis? Ja. Okay. Gesagt nur eins? Ja, ein Hampfle. Okay. 12 Sekunden später. Hey, ich habe eine Frage. Ja. Wo hast du deinen Lippenstift? Ich finde den voll schön. Was? Wieso hast du genau die gleichen Sachen wie ich? Hä, das ist Zufall! Nein. Das ist ja voll cool! Ja, genau ist das Zufall. Wo weißt du, was ich anhabe? Wieso hast du genau die gleichen Sachen? Nein, ich habe das nicht geklaut, ich habe alles geklaut. Du hast sicher heute in meiner Story gesehen, was ich heute angehabt habe und darum hast du genau das Gleiche angelegt wie Nein, ich habe deine Story gar nicht gesehen. Doch! Was? Ich sieht man ja nicht, was du für Schuhe hast. Ha, siehst du da? Ah. Wieso ja, machst du mir alles nach? Ich ja, kann nicht nach. Ruhe und mach mir nicht alles nach. Wieso? Ja! Oh. Boah, ist das komisch. Jetzt kommen wir dann schon in die Säcke. Ja, gell? Ich meine, alle anderen, die finden das voll cool, aber ich finde es mega dumm. Ja, und alle spielen immer mit ihren Handys. Gell, ich bin cooler. Ich auch. Ich meine, da kann man sich selber sein und dann fühlt man sich wieder weh. Machen wir weiter. Hallo! Ich brauche einen Ken. Kannst du einen Ken? Da! Nein, das ist das Bad. Oh, da kann ein Ken. Hallo! Wer bist denn du? Oh, ey, das ist ich! Das darfst du nicht machen! Das ist voll peinlich! Ja, aber weißt du, er hat noch ein Handy! Oh, ich schwöre, so geil gewesen. Oh, ist das eine geile Party gewesen? Ja, eigentlich ja schon, aber ein Typ, der mich so aufgeregt. Der ist mir so angeklebt, obwohl ich ihm von Anfang an gesagt habe, dass ich nicht will. Es ist so... Ich verstehe das nicht. Bei mir im Fall auch allgemein. Es sind immer alle 2 Minuten ist irgendein Typ gekommen, hat irgendwie, keine Ahnung, hat mich so angeschaut und meine Nummer will, es so aufgeregt. Oh. Ich will einfach Party geniessen. Ey, aber der Typ, den du geküsst hast, hast du ihm die Nummer gegeben? Oh nein, er hat über so einen Fingerring angehabt und ja. Oh, er hat in dem Fall eine Frau. Ja. Egal. Es ist eh nicht mehr, ich meine... Ja, ich würde sagen, morgen Abend gehen wir wieder, ja, oder? Fix, oder? Gut? Ja, bin ich Chef. Immer. Ah, sehr. Nein, das ist voll scheiße. Du musst mich doch vertrauen. Hey Nathalie, hast du das noch gesehen? Staatsreise, so heisst es. Der Begriff ist ein paar... Nein, ich muss mal zuerst durchlesen. Geht doch auch nicht! Oh, so gute Leistung. Nein, einmal! Oh. Ja, ich lese das. Das ist scheiße! Okay, nochmal. Oh, ich will... Weißt du, was das heisst? Das Bezeichnung vom Mächtesystem? Oder? Oh, ey. Scheiße, viel zu. Ja. Ich bin schon nicht. Okay, Mara, schnell. Was? Was komisch ist das? Kannst du normal reden? Oh mein Gott, das ist los. Von Anfang an. Du hast alles voller Lippenstift. Das ist Es mit diesem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Es war recht amüsant zum Aufnehmen, auch wenn es ein bisschen arm war. Aber wenn euch so ein Format gefällt, so ein bisschen mit Theaterspielen und vielleicht 10 Arten oder ja, einfach so verschiedene Sachen ausprobieren, dann gebt doch einen Daumen nach oben, wenn euch das gefallen hat. Und genau, ihr könnt auch Kommentare schreiben, da haben wir auch Freude. Abonnieren nicht vergessen, wenn ihr keine Videos von mir verpassen wollt. Sie ist manchmal auch dabei. Ja. Dann hoffe ich, sehen wir uns nächsten Sonntag wieder. Tschüss!